Finnland-Freunde, schön, dass ihr wieder eingeschaltet habt. Ich bin Micha von Finnland Club und lebe hier seit 6 Jahren in Finnland. Heute geht es um das Leben in Finnland und um folgende Fragen. Arbeitserlaubnis. Welche Voraussetzungen müssen erfüllt sein, um in Finnland überhaupt arbeiten zu dürfen? Berufsanerkennung. Kann ich meinen Beruf in Finnland anerkennen lassen? Und wenn ja, wie funktioniert das? Brauche ich das überhaupt wirklich? Was ist mit den finnischen Sprachkenntnissen? Muss ich wirklich gut Finnisch können, um im Arbeitsmarkt hier bestehen zu können? Welche Möglichkeiten gibt es, wenn ich die Sprache noch nicht so gut kann? Und welche Berufsbilder sind in Finnland gefragt? Mit welchen Berufsabschlüssen kannst du hier punkten? Welche Qualifikationen sind vom Vorteil? Und was kann ich schon online tun, um bestimmte Voraussetzungen für den Job in Finnland zu erfüllen? Dann das Lohnniveau. Wie sind eigentlich die Unterschiede zwischen Finnland und Deutschland? Worauf muss man sich einstellen? Was verdient man überhaupt in Finnland? Und die allerwichtigste Frage, wie funktioniert hier überhaupt das Sozialsystem? Wo muss ich anfangen? Was muss ich beachten? Und um all diese Fragen geht es hier. Also, bleibt dran! Okay, vorab erstmal die gute Nachricht. Um in Finnland arbeiten zu dürfen, brauchst du als Deutscher erstmal nicht viel tun. Finnland ist, so wie Deutschland auch, in der Europäischen Union und du darfst dich frei bewegen und auch in Finnland arbeiten. Eine gesonderte Arbeitserlaubnis brauchst du mit deutschem Pass also nicht. Es gibt bestimmte Zusatzqualifikationen für bestimmte Berufszweige aber davon abgesehen, kannst du jederzeit hier anfangen. Möchtest du länger als 3 Monate in Finnland bleiben, arbeiten oder auch dich einfach nur aufhalten, musst du zur Polizeidienststelle gehen oder zum Migri, irgendeinem örtlichen Büro, und schriftlich einen Antrag stellen. Dazu musst du begründen, warum du länger als 3 Monate in Finnland bleiben willst. Das kann sein, erstens, weil du einen Arbeitsvertrag hast, zweitens private Gründe oder Familie, aber drittens, ganz wichtig, dann solltest du auch wirklich nachweisen, dass du nicht auf finanzielle Mittel aus dem Sozialpot Finnlands angewiesen bist. In Finnland sind die Hürden ein bisschen höher als in Deutschland. Du musst also wissen, warum. Das Beste ist natürlich ein Arbeitsvertrag oder du weist in irgendeiner Form nach, dass du genügend Geld auf dem Konto hast und eine Zeit damit durchkommst. So oder so ähnlich kann es gehen, Leute. War bei mir auch so. Meine Frau musste sogar unterschreiben, dass, wenn ich in eine finanzielle Krise komme, sie dafür aufkommt und nicht der Staat Finnland. Geil, oder? So sieht's aus. Dann wäre ja noch dieser komische Begriff Henkilötunnus oder wie auch immer man das ausspricht. Ich meine natürlich die finnische persönliche ID, die du für alles brauchst. Für die Steuer, fürs Gesundheitssystem, für Sozialversicherung, für deinen Arbeitgeber, für alles. So, wie kriegst du denn jetzt diese beliebte Nummer? Na, wenn du den Antrag gestellt hast, dass du länger als 3 Monate in Finnland bist, kriegst du die automatisch mitgeliefert, weil du musst ja in irgendeiner Form identifiziert werden. Ansonsten Antrag stellen über Migri oder Polizei. Da musst du dich natürlich mit einem Wohnsitz anmelden und außerdem einen gültigen Ausweis haben. So, dann hast du schon die wichtigsten Voraussetzungen erfüllt und kannst sogleich in Finnland auch ein Henkilökortti beantragen. Ja, ein Ausweis, der nur in Finnland gilt. Damit bist du kein Finne. Nein. Du kannst dich aber hier ausweisen und damit hast du einige Vorteile. Des Weiteren brauchst du ein Bankkonto. Warum ein Bankkonto? Erleichtert alles Mögliche. Mit einem Bankkonto kannst du natürlich sämtliche Behördengänge etc. online machen, weil die Bank erfüllt hier aufgrund der Sicherheitssysteme die Funktion der Sicherheitsüberprüfung, was in Deutschland so möglich ist mit dem E-Pass oder hier Online-Personalausweis oder ähnlichem, funktioniert in Finnland über deine Bank. Genau, seh zu, dass du ein Bankkonto kriegst. Ist einfach wichtig. Ja, mit deiner finnischen ID in der Tasche, deine Henkilökortti und all den Prozessen, die du jetzt durchlaufen hast,
Hast du die Eintrittskarte für das Arbeitsleben in Finnland? Kannst den Arbeitgeber suchen, alles geht klar, keine Probleme. Und natürlich brauchst du die persönliche ID, auch um dich im Gesundheitssystem, im Sozialsystem und überall dort einzuchecken. Hast du deine ID, musst du als nächstes zu Kela. Kela. Kannst du online machen, wenn du ein Bankkonto hast. Und beantragen, dass du im Gesundheitssystem aufgenommen wirst. Das passiert nicht, so wie in Deutschland, mit der Krankenkasse, weil du Beiträge bezahlst, sondern aufgrund des Wohnsitzes in Finnland bist du auch krankenversichert. Da staunst du. Ja, so sieht's aus. Also, Kela-Antrag stellen. Ja, hast du denn alles zusammen und dein Antrag wird bewilligt, bekommst du Post von Kela mit deiner Kela-Karte. Und mit der kannst du dann, wenn du mal ärztliche Hilfe brauchst, in deinem örtlichen Gesundheitssystem anfragen. Kann man online machen mit der ID und deinem Bankkonto, kein Problem. Und kann man online dann Termine machen. Aber Vorsicht, Gesundheitssystem, es klingt alles gut. Ja, du bist erstmal kostenfrei versichert, aber natürlich stehen dir auch nur Grundleistungen zu. Alles, was darüber hinausgeht, musst du selbst bezahlen. Du kannst auch zu privaten Ärzten gehen. Du kannst sogenannte Gesundheitshäuser nutzen, wo Fachärzte sind. Das musst du allerdings entweder selbst bezahlen oder du hast einen guten Arbeitgeber, weil der Arbeitgeber ist auch verpflichtet, eine Art Dienstleister aus dem Gesundheitswesen für dich zu ordern. Und das ist schon 3-mal besser als das staatliche Gesundheitssystem. Also von der Sache her läuft das so, du bist staatlich grundsätzlich versichert. Kannst möglicherweise, wenn du selber möchtest, jeden Arzt aufsuchen und privat bezahlen. Na klar. Oder du bist über deinen Arbeitgeber versichert. Der ist nämlich auch verpflichtet, eine Arbeitsversicherung für dich abzuschließen. Und da kannst du schon wesentlich mehr als die Grundleistung machen. Außerdem kriegst du da auch immer Gesundheitschecks und Arbeitsvorsorgeuntersuchung oder wie das heißt. Sowas in der Art. Also ist eine gute Sache. Ist sowieso eine gute Sache, wenn du in Finnland eine Arbeit hast. Dann bist du überall in den Systemen drin. Dann kann dir nichts passieren. Steuerlich geht alles automatisch. Du brauchst nie wieder einen Steuerberater zu bemühen. Du kriegst einfach von Vero, von der Steuerbehörde Finnland, Post, wo deine Steuererklärung schon vorbereitet ist. Und alles, was dir sonst noch einfällt, kannst du online ergänzen. Wird dann geprüft. Geht aber meistens unkompliziert. So sieht's aus. So, alles super. Dann wäre jetzt ja nur noch da die Sprachbarriere. Also musst du wirklich Finnisch können, um in Finnland Arbeit zu suchen, zu arbeiten? Ja. Grundkenntnisse wenigstens. Weil, verabschiede dich davon, jemals fließend Finnisch zu können. Als Deutscher ist das schwierig. Ich weiß nicht, vielleicht bist du ja so ein Supertalent oder hast das geilste Lernprogramm der Welt. Bitteschön. Aber ich und viele andere tun sich damit auch immer noch schwer. Du hast natürlich einen Vorteil, wenn in Finnland jemand merkt, dass du sprachlich nicht so gut drauf bist, dann kommen die dir schon mit Englisch entgegen. Ein bisschen Englisch musst du also können und dann bist du auch schon ganz gut drauf. Okay, ja. So, welche Berufe sind denn jetzt nur in Finnland so wichtig und wo kannst du ganz guten Einstieg finden? Natürlich, Finnland leidet unter Fachkräftemangel, was ja auch in Deutschland so ein Unwort war, aber irgendwie hat das da nicht ganz so funktioniert, habe ich gehört. Hier allerdings hast du in folgenden Berufen richtig gute Chancen. Finnland ist ein technologisches Land und deshalb hast du gute Chancen im Bereich IT und Technologie. Bist du Spezialist in diesen Bereichen, hast du richtig gute Chancen. Als zweites Gesundheitspersonal, Ärzte, Pflegekräfte. In diesem Bereich wird in Finnland immer was gesucht.
Und als Deutscher wirst du sehr geschätzt aufgrund deiner Ausbildung. Die Finnen wissen, dass in Deutschland eine gute Ausbildung gemacht wird und wie das System funktioniert. Als Deutscher bist du gern gesehen, wenn du in Finnland als Fachkraft arbeiten willst. Nicht als Schmarotzer, ist ja klar. Dann noch Ingenieurswesen, Maschinenbau, Elektrotechnik. Das sind Bereiche, in denen du hier auch punkten kannst. Und wichtig zu wissen, Lehrer. Als Lehrer hast du gute Chancen in Finnland. Finnland ist auf der Suche nach Lehrer, ganz besonders im Fremdsprachenbereich. Ein weiterer Berufszweig, wo Deutsche gern gesehen sind, ist die Gastronomie. Hotellerie und Gastronomie ist ein Bereich, der natürlich überall nachgefragt wird. Dort sind Arbeitskräfte immer knapp, aber hier hast du den Vorteil, wenn du jetzt sprachlich noch nicht so gut drauf bist, die finnische Sprache noch nicht so gut beherrscht, hast du hier gute Möglichkeiten. Erstens kannst du auf Englisch ganz viel machen und kommst im Job trotzdem weiter. Zweitens kannst du, weil du ja mit Leuten zu tun hast, Finnisch total gut und schnell lernen. Und drittens, Gastronomie ist einfach ein guter Lückenfüller, bis du was Richtiges gefunden hast. Der ein oder andere von euch mag da glücklich sein, aber auch da gibt es einige Voraussetzungen. Musst du zum Beispiel einen Hygienepass haben. Hygienepass ist kein Problem. Ich verlinke euch das unten in der Beschreibung. Kannst du online machen. Natürlich erst, wenn du deine ID hast, weil daran ist es auch gebunden. Die Urkunde, Qualifikation und so weiter. Ja. Ja, nicht nur dein Tätigkeitsfeld, sondern auch die Motivation ist entscheidend. Und meistens entscheidet sich das auch schon im Bewerbungsprozess. Die Leute sehen einfach, ob du das willst und kannst oder nicht. In den meisten Fällen fragen die dich sogar, hey, kannst du das? Und wenn du sagst ja, dann kannst du auch all deine Berufsabschlüsse, die du da hast, deine 150 Diplom und Zeugnisse, das interessiert einfach keinen. Wenn die dich fragen, ob du das kannst und du sagst ja und du machst das, dann ist das okay. Wahrscheinlich gibt es da eine Art Mindestanforderung. Du musst dann irgendeinen Schein aus Deutschland nachweisen, dass du deinen Beruf erlernt hast. War bei mir so, aber noch nicht mal eine Übersetzung oder irgendwas erforderlich. Also, die legen das ab. Du bist in dem Bereich qualifiziert und fertig. Das ist aber natürlich nicht in allen Bereichen so. Und hier ist es so, dass du deinen Beruf natürlich auch anerkennen lassen kannst. Dafür gibt es verschiedene Stellen. Ich mache dir eine PDF unten in die Beschreibung. Dort kannst du sehen, für welchen Berufszweig du dir bei welcher Stelle wie in Finnland die Anerkennung für deine Berufsausbildung aus Deutschland holen kannst. So einfach kann es gehen. Jo Leute, jetzt sind wir auch schon fast am Ende des Videos angelangt. Lass mich abschließend noch etwas sagen zum Lohnniveau. Das Lohnniveau in Finnland, wer hätte es gedacht, ist ähnlich wie in Deutschland. Man kann es also mit Deutschland vergleichen. Es gibt allerdings einige Unterschiede. So sind zum Beispiel Stellen im öffentlichen Dienst besser bezahlt als in Deutschland. Und des Weiteren ist das Lohngefälle bei den weniger ausbildungsintensiven Berufen, wie zum Beispiel in der Gastronomie oder ähnliches, ein bisschen anders. Als Ingenieur verdienst du hier nicht unbedingt viel mehr, aber du kannst schon in der Gastronomie, in der Lebensmittelbranche oder so vergleichbar etwas mehr als in Deutschland verdienen. Also, der Unterschied liegt in der Branche. Das Ganze hier ist abhängig von deinem Tarifvertrag, von Genossenschaften und das ist jedes Mal verhandelbar. Was in Finnland besser bezahlt ist, ist auf jeden Fall die Nachtarbeit. Da kannst du einiges machen und Nachtarbeit ist auch eine gute Einstiegsmöglichkeit, weil das Ganze natürlich bei den Finnen erstmal nicht so beliebt ist. Also, zusammenfassend kann man sagen, beantrag alles, was du brauchst, finde deinen Job und wenn du zum Anfang gar nicht weißt, wie du reinkommen sollst, versuche es bei einem Unternehmen, die nicht unbedingt als
Lage oder Pflicht die finnische Sprache haben, sondern ein moderneres Unternehmen, und frag gleich zum Anfang nach Wochenendarbeiten und Nachtschicht und sag, du bist bereit, das zu machen. Damit findest du einen guten Einstieg. Du kannst später immer noch raus aus dem Hamsterrad. Okay, Leute, das war's von mir. Vielen Dank fürs Zuschauen. Bleibt dran, folgt mir für mehr. Bis dann, euer Micha. Ciao.